Hallo und willkommen bei Terraria, bei der nächsten Folge, bei der neuen Folge und ich würde sagen, bei der Fleischwand. Oh, das war jetzt eigentlich das Kommando, aber es ist gerade so viel los hier im Moment. Hallo? Wir schießen einfach so viel rum, dass es so viel los. So, ist jetzt wieder Ruhe hier. Danke. Ach, da kommt schon wieder einer. Ja, diese Leute sollten wohl einen Pott anhauen. Und der Nina Sehr geht's nicht so gut. Bist du tot? Oh. Ja, Logo, wenn das Ding mich in die Lava schmeißt. Das heißt, wir können erstmal warten. Ja. Oder wir laufen nach links und laufen dann von links. Wenn wir nach links laufen, sind wir dann auf der linken Hälfte. Au! Laufen wir doch mal nach links, bauen da noch etwas weiter. Dann ist halt hier das Ende. Ja, Nina geht wieder mal an mit ihren Speedschuhen. Ich bin Bogi. Wendig, ja. Hui. Warte, bei euch auch noch ab, dass man auch durchspringen kann. Wir können uns dann noch wirklich ein bisschen besser vorbereiten. Wir müssen dann in dem Fall in die linke Hälfte. Feuerwerk! Hopp! Ich gehe dann wieder. Keine Pots mehr. Doch. Ich habe keine Pots. Fällt mir gerade auf. Hab die vergessen. Oh! Hä? Ich muss mir sicher gleich Pots mitnehmen. Hatte ich so wenig Leben? Ja, wo hast denn die? Keine Ahnung, in meiner Truhe sollte ich ein paar haben. Sonst gib mir einfach deine. Nee. Die habe ich ganz alleine gesammelt. Ja. Kann dir ein paar geben. Das wäre nett. Ey, die Dämonen sind echt hart. Die Dämonenviecher, ey. Oh, ein Wurm. Du hast keine Pots mehr. Keine mehr? Ja dann. Nina, so mir ein paar. Also ich sehe keine. Darf mich runterzuwerfen? Ja, das bin nicht ich. Ja, wie kann ich dir ein paar geben? Nicht alle. Du rechtsklickst, bis du so viel hast, wie du geben willst. Ich hab Magma Stone. Ja, wie viele willst du Bedrohlich. Ja, ein paar halt. Du, was kann man denn mit dem Magma Stone beschwören? Keine Ahnung. Ja. Sieht Ja, jetzt hast bedrohlich du sie aus. wieder genommen. Also ich komme, Michi, bist schon wieder unten. Ja, Logo. Ey, ihr sterbt grad. Ihr sterbt grad. Also Geht ich. doch weg. Geht doch weg von den Schüssen. Nicht in die Schüsse. Ihr lauft noch in die Schüsse rein. Toll. In die was? Von was wurde ich jetzt schon wieder getötet? Von Feuerschüssen, die durch Wände gehen, in die ihr immer wirklich, ihr wurdet weggeschleudert, seid wieder reingelaufen. Weggeschleudert, seid wieder reingelaufen. Weggeschleudert, wieder reingelaufen, dann tot. Ihr braucht Ich wollte meinen nur Imp. deine Pots herrichten, okay? Ja, passt, eh? Ihr braucht meinen Imp. Ich sehe schon, ich komme ja schon. Der Zauberer ist unterwegs. Ja, Leute, wir nehmen hier den Lift nach unten. Lift. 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 Lichtig. Lol, wie schnell bist denn du, ey? Wer? Die Emma. Den Stiefel. Ich Wurm! bereite Jo, unsere jo. Arena noch etwas besser her wieder. Der Wurm hat Angst vor mir, der dreht immer ab. Na, wenn ich dich sehe, will ich auch abdrehen. Boah, das war knapp. Nein, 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 nein. Oh, jetzt ist sie schneller. Also, jetzt rechts mit uns und hopp. Diesmal Okay. am besten nicht sterben. Ja, die Pots. Ja, gib her. Komme. Nicht selber aufnehmen. Sie hat Ja. selber drauf. Ich bin jetzt gerade weggelaufen, okay? Ja, komm her. Ach, du bist da. Oh, Licht. Danke. Reicht nicht? Ja, müssen. Also, wir kommen auch noch nach. Jemand schneller als der andere. Wer ist denn das hinter mir? Ah, der Michi. Hey. So. Und jetzt sind wir bald wieder an unserer Stelle, ne? Feuerwerk! Michi? Wir hatten ja noch Michi, bevor er wieder Hat stirbt. jemand noch ein paar Ja. Pfeile? Irgendjemand hebt bitte dort auf. Ich hab ziemlich viel Pfeil. Warte, Ja. komm her. Komm her. Pfeile. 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 Danke. Autsch! So, dann. Na los, ich will jetzt endlich diese doofe Fleischwand herrufen. Ja, kommt her. Na, Michi, wirst du leicht, frisst grad den Staub, ich auch. Okay, dann Sind würd wir ich jetzt sagen, alle wir hier? bereit, oder? Ja, wir sind alle da. Gut. Weg mit der Puppe, töte ihn! Töte ihn. Mach mal, bevor die vier wieder kommen. Ja, ich frage mich gerade, wo sie ist. Ich habe sie mit Rechtsklick angeklickt, jetzt ist sie weg. Lol? Ah! Ja. Wo ist sie? Wo ist meine Puppe, zum Teufel? Die Puppe ist weg. Fail. Wieso? Ich wollte sie weg. Ah, ich hab sie. Oh, ich hab sie wieder. Gut. Ja, sehr gut. Dann rein damit. Geht Da steht nicht. immer irgendjemand im Weg. Michi hat sie Michi. glaube ich. Werf die Wie Puppe kann ich rein. die werf weg? Ja, einfach weg. T. So wie bei Anklicken Minecraft. und Weg. dann T. Autsch. T. Ja, jetzt kann ich grad gar nicht. Ja, wieso nicht? Was machst du? Nix, ich hab sie weggeworfen. Nö. Doch, Ja, wo ist sie denn jetzt? Hat sie irgendjemand jetzt muss sie haben. Ah, ich hab sie nicht. Ich hab sie. Okay, Ja. weg da, ich werf sie rein. Sehr gut. Oh. Na toll! Scheiße! Moment. Was Mann, ist das war ja super, ja. Ich hab sie nicht richtig geworfen. Gut, Jetzt zweiter Versuch. aber. Ja. Oh. Ah! Ja! Ah! Ja. Scheiße! Nein! Alter! Alter! Oh. Bist du schnell? Oh, shit. Nein! Ich will auch! Ja, das verpasst jetzt ziemlich die Action. Ah, geil. Ja, also muss halt nicht sofort sterben. Was muss ich nicht? Bin ja nicht. Oh, ich Sofort bin auch sterben. gestorben. Ey, was ist denn das für ein Teil, Junge? Ja, das, Junge, das ist die Fleischwand. Mach erstmal die kleinen Dinger kaputt. Ah, fuck! Achtung! Potten! Schnell, bevor sie da ist. Michi, wir müssen schnell runter, bevor sie bei der Dings ist. Beim Tunnel. Ah, fuck, ich glaub. Was Ich hab ein glaubst du? Problem. Ah, oh, fast hätte mich gehabt. Dylan Weil ist eingetroffen. Wer ist Dylan? Die ganzen NPCs sterben instant, ne, wenn wir. Sie ist auf Hälfte HP. Was? Wieso? Fuck. Ah. Ich weiß, wieso. Ich hab. Ah, ich hab Lag. Seht ihr eigentlich gerade die Wand über die ganze Map gehen, oder? Wo ist sie? Ich habe jetzt keine Zeit mehr, auf die Map zu schauen. Ja, ich eben auch nicht. Warte, warte jetzt beim Runterfallen vielleicht. Nein, besser nicht, sonst falle ich wieder hin. Nein. Sie landet beim Ende. Jetzt, oh, jetzt wird's interessant. Ich komme! Ah, Ah, ich bin tot. Junge, ey, Coolio, Ja? spring da nicht runter. Wieso Das nicht? Teil zieht dich über die ganze Map durch, die Karte durch. Wieso Ich ist, bin gerade gestorben. ist das schon da, oder wie? Ja, die ist schon weiter als da. Nein! Die hat so wenig Leben! Wir hätten die ein bisschen weiter wegfahren sollen. Die Wand ist Ja. weiter als da. Du wurdest getötet. Ah. Die Wand ist. Trees? Hö, die Wand ist aber nicht hier. Ich glaub, Ich das war die Wand. Alter! Das sind Tiere, die habe ich doch nie gesehen. Wo Ja, ist die? Logo ist auch das erste Mal für die Wand. Also für dich und die Wand. Ja. Das war dann wohl die Wand. Ist sie jetzt schon tot, oder wie? Nein, ja, Habt ihr noch eine? sie hat uns alle getötet. Oh. Haben wir noch eine Wand? Cool, wir brauchen noch eine Puppe, ne? Ich habe auf einer anderen Welt, habe ich, glaube ich, Ne, noch zwei. du hast doch hier noch eine. Wir haben doch beide eine. Ja, ich muss schauen, ob ich. Also- Ich hol mir jetzt die Wand, oder wo ist Sonst- die? Also, die Wand ist, wenn sie an dir vorbei ist und du bist gerespawnt, dann kannst du die nicht mehr. Du kommst nicht an der vorbei. Die ist übrigens ganz weit links. Die ist vielleicht schon aus der Welt raus. Ich weiß es nicht. Also die Musik ist immer noch da. Und eben, Alice im gestern hast du noch gesagt, dass da keine Puppe ist. Also da müssen sie schon eine haben. Ich muss schauen, ob ich die mitgenommen habe oder nicht. Ein Auge habe ich noch hier. Man sieht die Wand nicht auf der Map. Ja. Aber man hat ja gesehen, wo ich bin, und dann kann man entsprechend. Okay, gut. Ein Moment. Ein kleinen Mini-Moment. Speichern beenden. Einzelspieler. Welt. Warte, wo habe ich das Zeug reingestellt? Ich glaube, da. Du müsstest da auf dieser Welt eine haben. Ja, ich habe die vielleicht mitgenommen. Ich habe jedenfalls keine. Oder ich habe die gerade verwendet und deine ist irgendwie weggegangen oder so. Nee. Also Habt da ihr da habe ich Pfeile? eine, zwei. Ich habe noch zwei Puppen. Und damit komme ich dann auch schon wieder. Und die ganzen Pots, warte, Pots nehme ich jetzt auch mit. Hab ich dringend nötig. Ja, nehmen wir auch noch ein paar mit. Habt ihr Pfeile? Ja. Da liegen ganz, Meine ganz Nummer. viele. Ja, warte, hebt die mir auf. Ich komm. Speichern beenden, mehr Spieler mitmachen, ich. Ja, ich bin Play. schneller als du, Julio. Ja, ich sehe es. Ich habe auch. So, ich bin wieder da. Ich hab Und meine mit zwei Rüstung. Puppen. Wollen wir nochmal und diesmal besser vorbereiten und damit meine ich mehr Wege einbauen. Und wir müssen schauen, dass wir von genug Distanz haben am Anfang, habe ich das Gefühl, wir waren zu nah dran. Echt? Okay, ja, dann können wir so Zeugs ja Ja, verbessern. ich hatte keine Probleme. Ja, du bist auch super schnell. Was liegt denn hier? Ein Auge, okay. Ah, so ein Kackwurm Sorry. wieder. Steinwände habe ich noch auch mal. Dreckwände hier, Dreckwand. Ah ne, das mit bist der du. Dreckwand. Ah, ich dachte, da kommt schon so ein scheiße Wurm. Na, wenn du springst, dann hört sich das an, als ob da wieder so ein doofer Wurm kommt. Und die kommen mit ihrem Löschgerät. Hey, da ist ja jemand gestorben. Wer war das nur? Ah, Wo? Pfeile. Kuhle wurde längst gefallen. Okay. Ach, wie schön, dass ich genau hier gestorben bin. Wollen wir weiter nach rechts bauen oder weiter nach links? Was meinst du? Nach Weiter rechts. nach rechts. Rechts geht besser. Okay, ich komme auch dazu. Also wir hatten sie fast tot, aber es war ein bisschen zu wenig lang, oder wie? Ja, Oh. ich hatte sie eigentlich Ups. fast. Es war echt knapp bei mir. Die hatte noch etwa vielleicht 500 Leben oder so. Nur, Und dann nur, hatten wir nur. kein. Ja, von 8000. Von 8500 ist es nicht mehr so viel, finde ich. Aber gut, stimmt schon, wenn wir weiter nach rechts bauen, dann haben wir mehr Bin ja Zeit, schon wenn wir dran. sterben. Wieder. Ja, ich bin dran, überhaupt erstmal runterzukommen. Kann man hier nicht jemanden TPen? Nein, das ist nicht Minecraft. Immer noch nicht. Muss ich mal enttäuschen. Aber der Kampf ist echt ziemlich heftig. Obwohl am Anfang, wenn man mal diese Dinger weg hat, ja, diese komischen Teile, die von der Wand ausgehen, dann ist es eigentlich ziemlich easy. Wenn die mal alle weg sind. Das ist echt so, ja. Nina, das wollte ich dir gerade sagen. Ups. Es hat gelaggt. Ich habe nichts gesehen. Okay. Lol, wie kann sie in dem Spiel laggen? Ich weiß nicht. Ja, mit dem PC, den ich habe. Kann man das überhaupt PC nennen? Nein, es ist kein Toaster, Michi, wenn du das denkst. Toaster. Wer Ja, hat denn Pfeile? Pfeile, ich habe ganz viele Pfeile, aber jetzt bist du ja schon wieder oben. Ich habe auch ganz viele Pfeile Ja, angesammelt. ich komme. Ich habe acht Pfeile. Ja, die helfen mir viel. Wo ist unser Coolio? Ah, du bist da vorne. Gut. So, ich habe jetzt ein 200. Stack für dich, wenn du willst. Pfeile. Es gibt einen Effekt der Dunkelheit und der ist Ah! Scheißflieger! Weg da! Brauchst du Hilfe? Nö, geht schon. Ich baue hier noch etwas mehr ab, weil Was sonst lasse ich so? das Haus durch. Was zum was? Ja, warum bin ich jetzt gestorben? Schon Ja, wieder? du bist halt auf dem Boden aufgeprallt. Ja, aber bei meinem hatte ich jetzt noch den Schirm. Nein! Das war scheiße. Ich kann ja gleich die Erde unter mir abbauen und in die Lava fahren. Das wäre jetzt irgendwie so. Ich glaube, hier können wir wieder anfangen, oder? Jetzt sollten Aufpassen! wir genug Weg haben. Ja, jetzt wartet auf mich. Ja, logisch. Wir hatten auch einen Haufen mich. Lauf. Ja, ich bin gleich da. Weißt du was? So können wir uns ein, bis die kommen. Ah, okay, der ist hier. Wir bunkern uns ein. So, dann komm ich und die ganzen Monster gehen auf mich los. Ich bin eingebunkert. Na toll, ich komm nicht ran. Ah, jetzt. Okay, du kannst in die Lava werfen, in dem Fall. Oder ne, ich hatte die Puppe. Du hast die. Ah! Fängt schon wieder gut an. Der Michi bringt sich schon mal in Sicherheit. Ah. Ja, man muss, ne? Solange man kann. Wie lange hast du noch? Nein, du bist eh super schnell im Rennen. Hau rein. Ja, ich fange gerade mit an. Okay, ich kann ja sagen, wenn du springen musst. Wir passen auf, dass mir nichts passiert, danke. Ich seh's grad nicht, wo du springst. Der hat einen Schlüssel! Ja, so viel. Ich hab die Maske. Und weiter. Du fällst. 100 Meter, 200 Weißt du, wenn ich Meter. da runterkomme, sind so viele Mobs, die dann auf mich warten, dass ich gleich wieder sterbe. Renn einfach durch. Ja, mache ich ja, aber die hitten mich einfach. Ja, renn trotzdem einfach durch. Also der Weg ist jetzt echt schön gemacht. Guck mal auf der Map, das ist wunderschön hier. Diesmal packen wir die Wand. Ach, Jetzt Boden, ein Anker. Boden. Jawohl. Was ist ein Jetzt Anker? verfolgt ihr sie auch gerade auf der Minimap so, also Ja. auf der Map. Und weiter, jetzt nach rechts. Einfach nach rechts. Ist schon schnell unterwegs, ey. Ach, ich häng mal hier so rum, ne? Achtung, jetzt so aufs Gebäude hoch. Ja, es leckt grad furchtbar. Lol, aber Terraria am Laggen, das kann ich mir überhaupt nicht vorstellen. Hey, der hat eine Puppe. Jawohl, Puppe. Wir haben noch eine Puppe. Ach ja, Versuch. tatsächlich. Und einen Schlüssel hatte der auch. Wer hatte das? Ja, so ein fliegendes Teil. Du hast gleich geschafft. Okay, sobald du ankommst, soll ich die Puppe reinwerfen? Ja. Was Soll soll ich? Ich brauche Pots und Pfeile, das sage ich aber jetzt schon öfter gesagt, oder? Ah! Ja, Gib der Frau mal Pfeile. Und Pots. Ich brauche auch Pots. Ja, kommt her, wer will Pots. Zu mir anstehen, Schlange, hopp, hopp. Ja, wo bist du? Ich sehe dich nicht. Ich bin hier. Hallo. Ja. Wir sind so gut wie zu fünft. Also, Ich hab vorhin gar nicht geachtet, hat er auch auf die Fleischwand Danke. geschossen. Wer hat die genommen? Michi, hopp, Ich hab's. gut. Danke. Haben alle. Ja. Cool, Ja. du Du hast hast auch. noch Pfeile. Wieso gehen die Fledermäuse immer auf mich? Achtung, Nina ist gleich wieder tot. Du gar nicht mehr Pot. Ja, weil Pot einen Cooldown hat. Hat sie jetzt, gibt der armen Frau jetzt mal Pfeile? Ja, warte. Ah ja, kann ich hab die ja. geben. Wo bist du? Da. Mit T wegwerfen. Mit T? Ja, du nimmst ja auf die Maus, sozusagen. Geh weg da, Michi, ich muss. Ah nein, ist gut. So. Ah, danke. Okay, seid ihr bereit? Ja, ich weiß nicht recht. Warte schnell. Auf was?